noch ein Mann, den ich persönlich am 18. November 2020 in Berlin sehr lieben, schätzen, ehren und achten gelernt habe. Er ist ein Politiker. Ich mag seine Partei nicht, weil ich nämlich gar keine Partei mag, von den Etablierten. Ich mag ihn als Mann und Privatmann, als Mensch. Und deshalb habe ich die gebeten, heute Aufrufe zu stellen. Er wird sich selbst vorstellen. Ehrlich, für die ehrliche Vorstellung. Alexander! Ich möchte mich selber kurz vorstellen. Mein Name ist Hans-Jörg Müller, ich bin Abgeordneter zum Deutschen Bundestag. Die Partei spielt keine Rolle, aus mehreren Gründen, weil wir alle hier zusammen sind als Friedensaktivisten und weil wir alle hier zusammen sind als Kämpfer für die Freiheit, egal wie wer politisch denkt. Und ich halte mich an die Geflogenheiten der Diplomatie. Ich bin hier als deutscher Gast auf österreichischem Boden. Deswegen werde ich hier keinerlei Kommentare zur österreichischen Politik abgeben. Was ich sagen werde, bezieht sich ausschließlich auf die Verhältnisse in Deutschland und der Welt. Und weil ich weiß, es schauen uns viele Hunderttausende, wenn nicht Millionen momentan zu, am Stream auch aus Deutschland, möchte ich euch jetzt bitten, gemeinsam ein sehr starkes Zeichen nach Deutschland zu setzen. Was da hinten geschrieben steht am Denkmal, ersetzt bitte nur das erste von den 3 Worten. Merkel muss weg! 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 Ich möchte euch sagen, was mir am Herzen liegt. Mir liegt Folgendes am Herzen. Wenn ich die Ausgangslage beschreibe, wir sind alle Menschen und wir haben ein Naturrecht. Wir haben ein Naturrecht auf Freiheit, wir haben ein Naturrecht auf körperliche Unversehrtheit und wir haben ein Naturrecht auf Selbstbestimmung. Niemand und keine Regierung auf dieser Welt darf keinem Menschen diese Naturrechte nehmen. Sie sind uns von Gott und der Natur gegeben. Und es sind leider auch die demokratischen Staaten des Westens, die aktuell unser Naturrecht auf Freiheit, auf körperliche Unversehrtheit und auf Selbstbestimmung mit Füßen treten. Es sind gerade die sogenannten demokratischen Staaten und dafür gibt es auch einen Grund, warum das so ist. Der Grund ist folgender. Die wichtigen Entscheidungen grundsätzlich in der Politik und erst recht bei der Corona-Hysterie werden nicht durch demokratisch gewählte Politiker getroffen, sondern durch ganz andere Akteure. Das ist der Grund, warum es so ist. Und diese Akteure sind globale Großkonzerne, es ist natürlich die Pharmalobby, es ist vor allem auch die Finanzindustrie, weil Corona kam dann auf den Plan, als das Weltfinanzsystem begann, den Bach runterzugehen, auch das ist kein Zufall, ich bin in Wolfsburg, ich kenne mich hier sehr gut aus. Und auch die Mainstream-Medien und die NGOs, die Nichtregierungsorganisationen, das sind auch Teile der echten Entscheider im Hintergrund. Und besonders kriminell ist, wenn Einzelpersonen, die superreich sind, wie Gates, Rockefeller und andere, Gott spielen auf dem Rücken von uns unschuldigen Menschen. Das geht zu weit. Aber nur für die. Warum sperrt man 99% der Bevölkerung ein, wenn man eigentlich nur 1% schützen müsste? Weil es tatsächlich um etwas anderes geht. Es geht um riesengroße Profite. Die Pläne im Hintergrund habe ich euch genannt. Und es geht vor allem um politische Macht. Es geht um den Great Reset. Ihr wisst das ganz genau. Und die Bürgerrechte werden abgeschafft. Darum geht es. Und ich halte das für moralisch unter aller Kante,
wenn jetzt der Gesundheitsschutz angeblich in den Vordergrund gestellt wird. Nein, sie wollen uns alle einsperren weltweit und zu Versuchskaninchen machen eines Impfstoffes, der Nebenwirkungen hat, die schlimmer sind als die gesamte Krankheit. Deswegen ist eine neue Macht auf dieser Erde, die nach uns aufziehen will. Und darin müssen wir aufstehen. Und wenn mich jemand beleidigen will, dann spricht er mich als Politiker an. Wenn ich wirklich Politiker wäre, wäre ich hier falsch, weil ich gesehen habe in diesen 3 Jahren im Parlament, dass diese Entscheidungen, die von den anderen getroffen werden, die Parteipolitiker in der Regel nur noch abnicken und sich benehmen wie Schauspieler auf einer Demokratiebühne. Was anderes ist das nicht mehr. Folgendes Problem, auf das zum Beispiel Alexander Ehrlich und Thorsten Schulte heute keine Antwort gegeben haben. Das zentrale Problem dieser echten Entscheidungsstrukturen ist, dass die politischen Parteien primär nur noch im fremden Interesse handeln. Und wenn sie im fremden Interesse handeln, dann handeln sie gegen ihre eigenen Bürger. Dieses Verhalten ist in meinen Augen korrupt und mafiös. Es ist das Gegenteil von demokratisch und es passiert vor allem in den sogenannten demokratischen westlichen Ländern. Das ist das Problem. Weil der Parteienstaat dadurch, dass er für Fremdinteressen handelt und dadurch gegen die Interessen der eigenen Völker handelt, dadurch hat sich doch der Parteienstaat selbst diskreditiert. Damit hat doch der Parteienstaat selbst die parlamentarische Demokratie ad absurdum geführt. Man muss mal ganz klar die echten Schuldigen benennen. Nicht wir Bürger tun etwas Undemokratisches, wenn wir für die Demokratie kämpfen. Es sind die politischen Parteien, die selbst die Demokratie in den westlichen Ländern kaputt gemacht haben. Die sind schuld. Jetzt spreche ich noch mal, wenn ich darf, 10 Minuten über die Lösung. Wir wollen ja Lösungen mit nach Hause nehmen. Wir wollen ja unsere Gesellschaft, unsere Länder wieder menschlich gestalten. Deswegen sind wir noch da. Also müssen sich die Völker, die nach jeder demokratischen Verfassung der Souverän sind, müssen sich die Völker zusammentun in alle demokratisch verfassten Ländern und müssen es hinbringen, dass die wichtigen Entscheidungen alle unmittelbar vom Volk selbst getroffen werden. Das geht nur durch Basisdemokratie, das geht nur durch direkte Demokratie. Ich sage, das ist dann die einzig wahre, echte Demokratie. Und Herr Thorsten Schulte hat ja schon gesagt, nach dem Grundgesetz der Bundesrepublik Deutschland steht in Artikel 20 Absatz 2 ausdrücklich drin, dass die vollziehende Gewalt durch Wahlen, die gesetzgebende Gewalt durch Wahlen und Abstimmungen stattfindet, durch Wahlen und Abstimmungen. Wobei uns Bundesbürgern die Abstimmungen seit 1949 vorenthalten werden. Und damit ist klar, wenn ich fordere, dass wir eine echte Demokratie gehen sollen, anstatt einer Scheindemokratie, und wenn ich fordere, oder wir zusammen, denn ich fordern, dass Volksabstimmungen unabdingbar sind, um die Korruption der politischen Klasse in den Systemparteien in den Griff zu kriegen, dann sind das Forderungen, die eindeutig auf dem Boden des deutschen Grundgesetzes stehen, weil da nämlich drin steht, dass wir auch ein Recht auf Abstimmungen haben. Und das ist meine ganz klare Botschaft an die Staatszeitung und an den Verfassungsschutz der Bundesrepublik Deutschland. Wenn ihr mir jetzt aus meinen Worten irgendeinen Strick drehen wollt, dann lest mal im Grundgesetz nach. Wir hier verteidigen das Grundgesetz, aber nicht ihr, die für die Grundgesetzfeinde in den Altparteien das eigene Volk unterdrückt, ausheucht oder noch was machen.
Also müssen es wir tun, selbstverständlich nur mit demokratischen Mitteln, um den ins Totalitäre abgebildeten Parteienstaat zurechtzustutzen. Und jeder Mensch hat das Recht auf seine eigene Meinung und wir machen es nur nach den Methoden von Mahatma Gandhi gewaltfrei. Und jetzt komme ich auch zum Schluss. Ich muss doch jetzt einmal klarstellen, wie die Konfliktlinien laufen. Wir haben zwei Lager. Auf der einen Seite steht die Krake aus wenigen tausend Entscheidern weltweit. Das ist die Krake aus Großkonzernen, Superreichen, Massenmedien und ihren Erfüllungsgehilfen in den politischen Parteien. Und das ist nach Luke Skywalker gesprochen, die dunkle Seite der Macht. Und auf der anderen Seite, auf der hellen Seite der Macht, da stehen 7,5 Milliarden Menschen Erdbevölkerung, diesen Leuten aus der Krake ausgeliefert sind. Und zu diesen 7,5 Milliarden Menschen dazu gehört ihr, Bürgerrechtler, egal welcher Couleur, Demonstranten auf den Straßen, Bürgerinitiativen im Internet, freie Medien und auch die sogenannten populistischen Parteien, Protestparteien. Die sind auf der hellen Seite der Macht. Und jetzt müssen wir einfach erkennen, wie mächtig die Krake der Großkonzerne, Massenmedien und ihrer politischen Erfüllungsgehilfen ist. Die ist sehr mächtig, weil sie sehr vernetzt arbeiten. Insofern halte ich es für eine Illusion von Oppositionspolitikern, wenn sie glauben, die dunkle Seite der Macht ließe sich dadurch bezwingen, indem man sich rein auf den parlamentarischen Weg beschränkt. Das ist eine Illusion. Der Gegner ist viel zu stark, weil der Gegner vernetzt arbeitet. Und deswegen ist es so wichtig, dass die sogenannten populistischen Protestparteien, dass ihr die Menschen, dass die Bürgerrechtler, dass die vernetzt Hand in Hand arbeiten. Wir brauchen eine Vernetzung von Parlament und Straße, Hand in Hand mit dem bürgerlich-demokratischen Widerstand. Voll vernetzt auf allen Ebenen über die ganze Welt, weil ich die Krake auch so mache und so können wir die Krake schlagen. Keinerlei Distanzierung von unseren Verbündeten. Wir stehen zusammen. International anzustoßen, dass wir es schaffen, unseren Kindeskindern eine lebenswerte Welt zu hinterlassen. Aber eine Warnung muss ich aussprechen. Feind schläft nicht. Sollten wir scheitern, wird die menschenverachtende Ideologie des Great Reset die Welt in einen furchtbaren Gulag verwandeln. Das Weltwirtschaftsforum und weitere Kopfspieler greifen nach der absoluten Macht. Die Reste unserer Demokratie wären dann bald beseitigt. An ihre Stelle tritt dann der Polizei- und Überwachungsstaat. Deshalb, liebe Freunde, wir müssen siegen, liebe Freunde, sonst gehen die nicht aus. Deswegen lasst uns täglich zu siegen Gott beten. Ich danke euch. Danke dir, Herr Leo. Ja, in einem Punkt stimme ich Hans-Jörg mit voller Leidenschaft zu. Das System arbeitet vernetzt und international über die Grenzen hinweg. Das, was aus Berlin kommt, in Ergebnissen wirkt sich hier auf uns aus. 1:1. Das, was hier passiert, wirkt sich hier auf Deutschland zurück aus. Hier wird getestet, kann man das einfügen, bringen wir das auch rein. Hans-Jörg Müller, ich bin fast 53 Jahre alt. Ich bin dankbar hier unserer Gastrepublik Österreich für die Gastfreundschaft heute Abend, deswegen trage ich die österreichische Fahne. Ich lasse mich nicht impfen gegen Corona. Erstens, weil meine Gesundheit mir gehört und nicht dem Staat.
und weil ich nicht als Versuchskaninchen zur Verfügung stehe für eine Impfung, die nicht ausreichend getestet worden ist. Heute Abend Hans-Jörg Müller, ich war ja schon mal da, am Nachmittag Abgeordneter zum Deutschen Bundestag. Und der Thomas sagt es richtig, Parteien spielen keine Rolle. Wilhelm II. Hat es richtig gesagt. Ich kenne keine Parteien mehr. Und jetzt anders, ich kenne nur noch Menschen. Wir kennen nur noch Menschen. Und für euch Menschen möchte ich meinen Hut ziehen, dass ihr so lange durchgehalten habt. Ich war auf den kleinen und großen Demonstrationen dabei in Deutschland jetzt im Sommer und im Herbst. Und ich möchte einen Vergleich ziehen. Ich möchte den Vergleich ziehen zum Verhalten der Polizei. Ich war auch dabei am 18.11. vor dem Reichstag in Berlin, als völlig friedliche Demonstranten, apolitische Menschen und überhaupt Linke, keine Rechten, mit Wasserwerfern zusammengespült wurden von der Polizei. Und ich fand es so schön, heute hier zu sehen, erst hier und dann auch beim Spaziergang, wie menschlich und zivilisiert sich und loyal sich die österreichische Polizei diesen Demonstranten gegenüber verhalten hat. Herzlichen Dank, österreichische Polizei, und wie jetzt im Stream vielleicht einige Leute zuschauen. Deutsche Polizei, schaut auf dieses Land, lernt von der österreichischen Polizei. Österreich war auch heute wieder das bessere Deutschland. Ich danke euch.